Herzlich willkommen zu einem neuen TikTok-Video. Absolut gar kein Bock. Aber ganz ehrlich, es sind diese anderen Easy Clicks, oder Adi? Ja, das sehe ich auch so. Und in dem Sinne würde ich sagen, let's go mit dem Video. Mashallah, einfach die Hübsche. Warum Männer ein schwierigeres Leben haben als Frauen? Das Argument, wir müssen ein Kind gebären oder bekommen unsere Tage, zählt nicht, weil das ist biologisch bestimmt. Im Video geht es darum, wieso Männer ein schwierigeres Leben haben als Frauen. Aber das erste Argument, das er macht, geht um Frauen und überhaupt nicht, wieso wo wir Männer ein schwierigeres Leben haben. Lost. Wenn ein Mann hässlich ist, ist er einfach hässlich. Er kann nichts dagegen machen, er kann sich nicht Make-up ins Gesicht klatschen. Hey Bro, ich würde schon sagen, dass man das eine oder andere machen kann. Frau kann einfach zu zweit aufs WC gehen und das wird nicht mal falsch verstanden. Wenn das zwei Typen machen, so, was machen ihr zu zweit auf dem WC? Lasst ihr euch eins oder wie? Noch nie hat jemals irgendjemand mir gefragt, wenn ich mit einem Homie aufs WC bin gegangen, ob ich ihm einen. Noch nie. Aber vielleicht ist es bei dir anders. Ich weiß es nicht. Und Frauen können die Kleider vom Typ anziehen. Stellt euch vor, euer Freund kommt und mockt einfach eure Leggings und legt die an. Stimmt, das habe ich jetzt so noch nie gesehen, oder? So, wunderschöne Adrian. Leider. Nein. Der Hempel vom Krötli erzählt jetzt den Witz vom Tag. Sie hatten in der Schule gehabt, so wegen dem Sterben. Dann hat der Lehrer den Hansi gefragt, ob er sich da das Sterben vorstellt. Er hat gesagt, Jesus Gott, ich habe mir noch keine Gedanken gemacht um das Sterben. Ich bin noch viel zu jung. Sie aber weisst, jeder Mensch muss einmal sterben. Wie möchtest du am liebsten können sterben? Er sagt, ja, so wie mein Grossvater. Ich sagte, ja, wie ist denn dein Grossvater gestorben? Sie sagt, ja, der ist einfach eingeschlafen. Ich sagte, ah, das ist ein schöner Tod. Das würde ich mir jetzt auch noch wünschen. Ja, und willst du am liebsten nicht müssen sterben? Er sagt, ja, so wie meine zwei Onkel. Ich sagte, was, deine zwei Onkel? Wie sind denn die gestorben? Ich sagte, ja, die sind beim Grossvater hinter im Auto gehockt. Ja, die alte Generation ist gar nicht mal so schlecht bei TikTok unterwegs. Es gibt da schon durchaus den ein oder anderen Jünger, der um einiges unangenehmere Videos online gestellt hat. Zum Beispiel du, Adi Toto, oder? Hey, sorry schnell. Weißt du, wo der Burger King ist? Ja, da einen Steg auf. Ja, aber sagen wir nicht, wo ich durch muss. Aber weißt du, wo er ist? Der Burger King? Ja. Ja, voll. Ja, eben. Da, Scheint's. Da Also vorne. scheint's, oder? Ja. Aber oder? Ja, eben, da vorne ist Ah, ja, aber sag mir, wo ich durch soll laufen. Aber weißt du, wo er ist? Also mit dem Burger King jetzt. Weißt du nicht? Scheint's, oder? Weißt du, wo er ist? Doch, schon, Aha. aber einfach da vorne. Wo so? Die Richtung. Also hier hinten? Nein. Okay. Hey, merci vielmals. Ciao. Scheint's, oder? Scheint's, oder, Bro? Nein, ich hab Trainerhose, kurze Trainerhose an hier. Nice, oder? Und sind wir mal ganz ehrlich, das ist der deutsche YouTuber Iratsch TV auf Wish bestellt. Yo, yo, was rockst du? Mariachi Sombrero aus Peru, Pokerface Shades, Knossi wäre stolz auf mich, Iced Out Apple Watch, Monkey Chain, und natürlich ein Semi-Gaffe Latte. Merkt doch, dass ich sündhaft. Digga, ich hab gesehen, das Video kommt nicht abgeschwört. Ja gut, ja, das Video, ja, das ist 100% original, oder? Jo, was rockst du heute? Exnut, mein Style ist magisch, Microsoft Shades, Mario Hotcase Shoulderback, USB Bracelet, ich bin connected, Vorsicht Schild, damit ihr auf meinem Drip nicht ausrutscht und erst Cornflakes, dann Milch. Merkt euch das, ihr Teufelskinder. Ja gut, okay, ich bin der CEO von Kopieren in der Schweiz, aber hey, folgen wir auf TikTok. Ja, guten Morgen. Ja, hast du gut geschlafen, hä? Ja. Ah, ja. Du musst aufpassen, gell? Du musst da aufpassen, ist ganz hoch, 3 Stück. Ja. Du musst dich gut haben, gell? Aufpassen. So, wow, schön. Du musst dich heben, gell? Na, Achtung, Achtung, Achtung! Nein! Ich hab gesagt, du sollst dich... Glauben Sie, dass diese Geschichte wahr oder frei erfunden ist? Die einzige wahre Geschichte, wenn es ums gut haben geht, ist sowieso die da hier. Ja, Reichi! Ich hab gesagt, du sollst dich gut haben! Shit, ich hab kein Thumbnail-TikTok. Ich habe heute eigentlich vor, endlich mal wieder gut zu joggen, aber es sieht aus, als ob es kommt regnen. Sehen ihr die Wolken dort hinten? Ja, ich glaube, das wird doch nichts mit gut joggen gehen. Egal, ich gehe morgen. And the Swiss Comedy Award geht an! Egal, ich gehe morgen. Perfekt, hätten wir das Thumbnail schon gemacht. Meiner Damen und Herren, das sind die jungen Burschen, die unser Land in einem Krieg würden verteidigen. Also wir haben wirklich die beste Armee der Welt. Die beste Armee der Welt in diesem Bereich. Ja, da heben wir wirklich mit jeder anderen Spezialkräfte weltweit mit, was wir da können. Ja. Danke, Uli. Dann kommen wir nochmal zum nächsten Video. Hast du dich schon mal gefragt, wieso man im Regen nass wird und bei schönem Wetter trocken bleibt? Wieso bin ich so nass? Das ist eigentlich ganz einfach. Das liegt nämlich daran, weil der Regen nass ist und schönes Wetter nicht. Und mit dem TikTok-Format habe ich wirklich absolut gar keinen Bock mehr auf das Video. Leider abonniert den YouTube-Kanal. Es lohnt sich auf gar keinen Fall. Und dann würde ich sagen, ciao! Happy Birthday!